Die Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde der linken Hand Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unseren Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde des rechten Fußes Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unseren Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde des linken Fußes Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unseren Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden der rechten Seite Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unseren Seelen zu heilen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles liebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflammele Tanai, gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deiner Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichte deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbeflechten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind der Liebe. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott, Vater im Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Bitte für uns. Erbarme dich unser. Erbarme dich unser. Heilige Treifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria, ohne Makel der Erbsünde empfangen. Erbarme dich unser. Bitte für uns. Bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin. Bitte für uns. Mutter Christi. Bitte für uns. Mutter unseres gekreuzigten Erlösers. Bitte für uns. O schmerzhafte Mutter. Bitte für uns. O tränenreiche Mutter. Bitte für uns. O betrübte Mutter. Bitte für uns. O verlassene Mutter. Bitte für uns. O trostlose Mutter. Bitte für uns. Vom Schwert durchbohrte Mutter. Bitte für uns. Du Königin der Märtyrer. Bitte für uns. Du Mutter der Bedrängten. Bitte für uns. Du Trösterin der Betrübten. Bitte für uns. Du Helferin der Notleidenden. Bitte für uns. Du Schütz der Verlassenen. Bitte für uns. Du Stütze der Witwen und Weisen. Bitte für uns. Du Hoffnung der Bekümmerten. Bitte für uns. Du Stärke der Kleinmütigen. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Heil der Kranken. Bitte für uns. Du Hoffnung der Sterbenden. Bitte für uns. Du Mutter der Barmherzigkeit. Bitte für uns. Durch deine Armut im Stalle zu Bethlehem. Bitte für uns. Durch deinen Schmerz bei der Weissagung Simeons. Bitte für uns. Durch deine traurige Flucht nach Ägypten. Bitte für uns. Durch deine angstvolle Suchen nach dem verlorenen Kinder. Bitte für uns. Durch deine Betrübnis bei der Verfolgung deines göttlichen Sohnes. Bitte für uns. Durch deine Angst und Not über Jesu Gefangennahme. Bitte für uns. Durch deinen Schmerz über Judas Verrat und Petri Verleugnung. Bitte für uns. Durch die schmerzliche Begegnung mit deinem Sohne auf dem blutigen Kreuzwege. Bitte für uns. Durch die Mordhaut deines Herzens bei Jesu Kreuzigung. Bitte für uns. Durch deinen Todesschmerz bei Jesu Sterben. Bitte für uns. Durch das Schwert des Schmerzes, das deine Seele durchdrang, als das Herz Jesu durchbohrt wurde. Bitte für uns. Durch deine Klage um den heiligen Leichnam in deinem Schoße. Bitte für uns. Durch deine Trauer am Grabe. Bitte für uns. Durch deine trostlose Verlassenheit nach den Begräbnissen. Bitte für uns. Durch die Tränen, die du um deinen geliebten Sohn vergossen hast. Bitte für uns. Durch die wunderbare Ergebung, mit der du all dein Wege tragen hast. Bitte für uns. O Königin des Friedens. Bitte für uns. In all unseren Trübsalen. Bitte für uns. In Krankheit und Schmerz. Bitte für uns. In Kummer und Bedrängnis. Bitte für uns. In Elend und Verlassenheit. Bitte für uns. In Ängsten und Gefahren. Bitte für uns. In allen Versuchungen. Bitte für uns. In der Stunde des Todes. Bitte für uns. Bitte für uns. Im letzten Gericht. Bitte für uns. Olam Gottes, du, das hinwegnimmt die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Olam Gottes, das hinwegnimmt die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Olam Gottes, das hinwegnimmt die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Herr, erbarme dich, unser. Herr, erbarme dich, unser. Christus, erbarme dich, unser. Christus, erbarme dich, unser. Herr, erbarme dich, unser. Christus, erbarme dich, unser. Christus, erbarme dich, unser. In Ewigkeit, amen. Maria, mit dem Kinderlied, uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Untertitelung des ZDF, 2020